Z'letscht Mal bei Let's Play Uncharted 4: A Thief's End uf Schwiizerdütsch. Was hast du vor, wenn du hier rauskommst, Samuel? Das heißt, falls ich hier rauskomme. Ich werde den größten Piratenschatz aller Zeiten finden. Wie heißt das Zitat von Avery? Ich bin ein Mann des Glücks und ich muss mein Glück suchen. Mir gefällt, wie er denkt. Samuel, bist du bereit, dein Glück zu suchen? Du weißt noch, wie man damit umgeht. Deckung! Wir können nos pasar. Y nos dejamos vivos. Oh. Ah, okay, die können uns holen. Hey, hey, hey! Leise! Was? Oh Gott, Hector, hör mir zu. Ich werde ihn finden. Ich schwöre dir. Oh. Wie lang? 6 Monate. Unmöglich. 3 Monate. Die Hälfte des Schatzes. Schaffst du das? Sag es. 3 Monate und die Hälfte. Also, die nächste Stadt ist 10 Kilometer da in Richtung Sonnenaufgang. Lange her, dass wir beide die Sonne gesehen haben. Wenn ich ihn finde. Was dann? Keine Sorge. Wenn die Zeit kommt, werde ich da sein. Alcazar lässt mich gehen und hier sind wir. Wir haben alles durchkämmt. Averys Schatz ist nicht dort. Tja, ich hab sozusagen selbst ein bisschen gegraben. Und Er hat etwas ich gefunden. wette, dass Rafe das nicht hat. Wirklich erstaunlich, was man heute alles im Internet findet. Das ist doch nur das Dismas-Kreuz. Ach ja, denn unseres damals war zerbrochen und hohl, weißt du noch? Das Ding ist ja noch intakt. Oh, dieses erlesene Stück versteigern sie, und zwar in 3 Tagen auf dem Rossi-Anwesen. Klar, du willst versuchen, es zu stehlen, was? Nein. Wir. Hallo Schatz, ich bin's. Ja, hör mal, das glaubst du nicht. Jameson beibringen. kam gerade mit den Genehmigungen rein. Ja. Ich weiß, aber wie es aussieht, mache ich den Job in Malaysia doch. Okay. I see. Siehst du schon was? Nur ein Haufen zwielichtige Oberganoven, die sich rausgeputzt haben. Und noch kein Zeichen von Sullivan. Ah, es ist ja noch Zeit. Sieht aus, als wäre der Lagerraum in dem Gebäude hinter dem Haupthaus. Kannst du es von da sehen? Nur ein Stück vom Dach. Oh, was die da wohl alles versteckt haben mögen. Konzentrieren wir uns auf Averys Kreuz, okay? Naja, du könntest deiner Frau ja auch was Schönes mitbringen. Sehr witzig. Halten wir es einfach. Gut, einfach. Es wäre viel einfacher nur mit uns beiden. Sam. Wir könnten schon längst drin sein. Ja, aber wie? Hast du eigentlich einen Plan B für den Fall, dass dein Freund Sullivan kalte Füße kriegt? Nein, denn das passiert nicht. Oder falls er erwischt wird? Sam, er kennt die Veranstalter der Auktion. Er wird sich locker durch die Party plaudern, nach oben gehen, das Fenster entriegeln und wir sind drin. Ein grundsolider Plan. Aha. Okay, schön. Na los, spuck's aus. Was, wenn er das Kreuz für sich selbst Das klaut? würde er nie tun. Victor Sullivan. Wir reden über denselben Victor, richtig? Ja, er hat schon mal Leute gelingt, aber nicht uns. Nein, dich nicht. Ihr zwei wart ja noch nie dicke Freunde. Leichte Aber ich Untertreibung. vertraue ihm, okay? Er gehört zur Familie. Nein, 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 hör zu. Wir können ihm vertrauen, okay? Gut, okay. Er kommt, ganz sicher. Irgendwann. Aber jetzt komm schon, du musst doch zumindest die Möglichkeit in Betracht ziehen, dass Ja. er. Nice. Perfektes Timing. Siehst du? Vertrauen. Okay. Hey, Versuch, den Smoking sauber zu halten. Schon klar. So, okay. Lustigerweise im vorderen Video, ich habe noch das Gefühl gehabt, es sei jetzt ein bisschen besser mit der Lautstärke und es ist gerade ein bisschen zu leise gewesen. Ich habe jetzt das Mikrofon noch ein bisschen näher hergetan. Jetzt sollte es gut sein. Tut mir leid für die kleinen Ich glaub's nicht, dass ich draußen bin. Technischen Ich glaub's nicht, Schwierigkeiten. dass ich hier bin. Mit dir. In Italien. Ja, Ist doch geht mir schön. auch so. Ich wünschte nur, die Umstände wären anders, weißt du? Ja, naja. So machen die Sehenswürdigkeiten mehr Spaß. Oh. Du bist also nicht zum ersten Mal hier. Nein, eher zum dritten. Ich hatte hier schon ein paar Jobs. Mit Sullivan. Ja, Okay. Okay, ja, dann würde ich doch sagen, gehen wir das Kruzifix stellen. Also, er ist eben kein Kruzifix. Es ist eben der reumütige Dieb. Hardcore, Parkour. Ja, ich glaube, jetzt sollte es wirklich in der Ordnung sein mit der Lautstärke. Von Ingame und vom Commentary. Und jetzt habe ich mir das notiert und werde das immer so machen. Jetzt kann man es endlich angenehm schauen, ohne dass der Laptop rauscht und ohne dass meine Stimme viel zu leise ist und ohne dass meine Stimme viel zu laut ist. Dies, das. Blümchen bewegen sich. Okay, das ist Sullivan. Ich weiß nicht genau, ob das einer ist, der vielleicht sogar schon mal Auf die ist. Brücke kommen wir nicht rauf. Ist vor einem vorderen Game. Welche Brücke? Nope, aber. Ja, unter der Brücke ist ein Balken. Kommst du mit dem Seil ran? Ob ich da mit dem Seil rankomme? Pass auf. Ich pass auf. Mal schauen. Ich. So gut. Also, Ja, gesehen? nicht schlecht. Für den zweiten Anlauf. Nice. Auf geht's. Okay. Hast du gesehen? Oh, wie ein Profi. Und jetzt du! Wie kommt denn der an das Seil dran? Okay. Wahrscheinlich müssen wir jetzt zuerst mal. Okay. Okay. Ein Sprung. Wohin jetzt? Ja, jetzt wahrscheinlich hier rüber, oder? Ja. Hey, wir können uns von dem Balken da schwingen. Bestimmt. Bräuchte ich aber nochmal die Seile. Tauschen wir die Plätze? Okay, kletter über mich. Ich hab guten Halt. Okay. Oh. Schnell. Okay. Das hat riskant ausgesehen. Okay, auf geht's. Beim ersten Mal. Schon gut, niemand mag Angeber. Oh, das sieht Okay, witzig aus. na los, Nathan. Da kannst du runterklettern und hier rüberkommen. Hinter dir. Okay. Jawohl. So. Und hier runter. Und so. Okay. Ich gehe Anlauf holen. Und jetzt. Nice. Der Ast ist mir nicht so geheuer. Kannst du bitte Platz machen? Okay. È sopravvissuto. Per modo di dire. Respira attraverso un tubo e forse non potrà più camminare. Das erinnert mich irgendwie ein bisschen an Hitman. Ehi, hai scommesso sulla partita? Inghilterra vincente. Inghilterra, traditore. Ehi, non confondere l'orgoglio nazionale con la realtà. Okay. Okay, wir können. Woher? Zum Haus. Keine Ahnung, wo durch. So viele Jahre. Die kleinen Dinge vermisst man am meisten. Zitrone. Was denn? Der Duft von Zitronenbäumen. Ja. Motorradfahren? Kleine Dinge, aber zusammen? Okay, dort oben hat's, glaub, hat er uns das Lichtsignal gegeben. Ich würde da gerne mal noch runter schauen. Müsste halten. Okay, I see. Ja. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Das geht weiter, aber hier. Ups. Ups. Okay, danke, dass ich das nochmal darf von hier probieren. Nice, okay. Okay, komm Mehr runter. Anlauf soll holen. Heftig, er geht echt mal ab und die Story ist einfach vorbei. Ah, er ist verdammt an die Wange angeknallt. Dran angeknallt. Ist das irgendwie Monaco hier? Das Landen ist schmerzhafter, als ich in Erinnerung hatte. Ja, wem sagst du das? Italien? Und deine anderen fantastischen Funde, die ich Monaco in verpasst hab? Italien? Hast du Der Plan. wenigstens Fotos? Geografie bin ich nicht so gut. Schön wär's. Elena hat ab und zu gefilmt, aber die Kamera ist hinüber. Oh, wie ärgerlich. Ich habe Zeichnungen. Wenn wir zurück sind, zeige ich sie dir. Du hast Zeichnungen? Ja, da können wir Die nicht am runter. Kühlschrank oder was? Nein, aber die sind echt gut. Kannst kaum erwarten. Und jetzt? Mal dort hergehen, wo der Sam her schaut. Ja, da hat's etwas. Frage mich echt, ob echt in diesem Kreuz etwas drin. Also ja, sehr wahrscheinlich war etwas drin gewesen, wenn das andere hohl war. Ups. Ich muss gegen vorne nur, hä? Ja. Hoppla! Und zack. Das ist die Frage. Hier rauf? Nein, aber ist schon gut gewesen. Da. Okay. Lup. Er ist ein bisschen der bessere Akrobat da. Hä? Ah, das sieht doch gut aus. So, Kletterparty. Du meinst wohl eher gefährlich. Die Animationen sind so gut gemacht. Jetzt muss ich wirklich echt da rüberkumpen. Hä? Mist! Oh, Alles klar da oben? oh mein Gott. Ja, geht schon. Wie ihr Army hier. Oh, oh Gott. Oh Gott. Oh Gott. Oh Gott. Eigentlich ja nicht Höhenangst, aber das ist hoch. Und das ist unangenehm. Also habe ich vielleicht doch Höhenangst? I don't know. Ich glaube es nicht. Und jetzt? Wär übel, wenn du jetzt nicht triffst. Das stimmt wohl. Okay. Aber ich treffe. Nice, boy. Dankeschön. Es steht Kreuzli, von dem her drücke Kreuzli nicht. So. L1 muss ich noch drücken, genau. Sieht ganz gemütlich aus hier eigentlich. Okay, jetzt sind wir in diesem Rossi Anwesen. Hä? Nathan? Der Auktion. Nathan? Was? Oh, ja. Panik. Okay, Alles klar bei dir? Schick. Wie sehe ich aus? Wie 400 Millionen Scheine. Na los. Ja. Okay, Sehr ich bin direkt wahrscheinlich. hinter dir. Sie sind eigentlich, also wären sie eigentlich extrem verschwitzt. Da ist. Sully? Weißt du, was ich an Ganovenpartys so mag? Was denn? Niemand juckt's, wenn du drinnen eine qualmst. Okay, Lang das ist's ist her. Ja, zu lange. der Sullivan. Du kennst doch noch meinen toten Bruder, oder? Victor? Da hol mich doch der Teufel. 15 Jahre. Ja. Schön, dass du noch lebst, Sam. Ja, halten wir ihn am Leben, indem wir das Kreuz holen, okay? Ja, was das angeht. Was ist damit? Kommt, ich will euch was zeigen. Wow. Die Leute haben Geld hier. Schau mal da. Das ist Oh, es ist Averys gut. Kreuz. Sie haben's aus dem Lager geholt, kurz bevor ihr hier wart. Es ist Wir schon haben die dran. Reihenfolge geändert. Dafür muss eine Menge Geld geflossen sein. Oh no. Okay, wie lange noch, bevor die Auktion beginnt? 10, 15 Minuten Okay, ist höchstens. irgendein Brangus Wir hier, der müssten das da so doch will. irgendwie rankommen. Da unten laufen ja auch nur ein paar hundert Augenzeugen Okay. Aber wir müssen sie nur ablenken. rum. Wie? Wie, Ja, gute Frage. Was weiß ich wie? Das muss doch irgendwie gehen. Wenn die Wachen sehen, wie wir an das Kreuz Was, wenn wollen. sie uns nicht sehen? Leute, ihr benehmt euch, als wärt ihr noch nie im Knast gewesen. Wenn man ein Ding abziehen will, wartet man, bis das Licht das Licht ausgeht. ausgeht. Ja. Wo ist denn der Sicherungskasten für diesen Laden hier? Belüftungssystem, Strom. Das hier, da oben. Ist noch gäbig, Wir dass sie jetzt klettern noch eine einfach Karte darauf, haben. kappen das Licht. Und schnappen uns das Kreuz. Es gibt sicher einen Notstromgenerator. Also haben wir nur ein paar Sekunden, bis das Licht wieder angeht. Das heißt, wir müssen direkt neben dem Kreuz sein, wenn das Licht ausgeht. Nur kommen wir auf keinen Fall unbemerkt so dicht ran. Scusate, signore. Antipasti? Nein, danke. Ja, ich nehme ein bisschen. Hi. Wie geht's Ihnen? Ciao. Hey, konzentrier dich. Ein Kellner bemerkt keiner. Na, könnte klappen. Das wird klappen. Okay. Gut, ich gehe zum Kontrollraum und stell den Strom ab. Dann bin ich der Kellner? Du bist der beste Taschendieb. Du gehst nach unten und behältst das Kreuz im Auge, okay? Gib Bescheid, wenn irgendwas Verdächtiges passiert. Alles klar. Okay. Hör zu, wir schaffen das. Bereit? Bereit. Okay, mir nach. Okay. Wir gehen durch den Keller. Das ist der eh So, man sieht dir die Jahre echt nicht an. Danke. Liegt bestimmt am Entschuldigung. Ehrlich? Du glaubst aber auch alles Himmel. Nein. Ich muss dem Sully nachher, ja. Sehr bescheiden. Schick. Sehr schick. Mhm. Da lässt sich's wohnen. Und da war etwas gewesen. Was haben wir denn hier? Oh, ist das eine Rossi-Anwesen-Auktion? Auktionsordnung, Seite 1 von 3. Abstrakte Kunst zu sehen. Jedenfalls kommen wir aus dieser riesigen Eistüte, was ist das überhaupt? Und sehen draußen diesen Crepe-Verkäufer. Ich gehe also rüber und will sie beeindrucken, also bestelle ich Hölzernes Kruzifix mit Gold und Silbern. Silber in Tarsien, okay, das ist das. Anfangsgebot 20.000, okay. Nummer 1411, also 1411. Crepe zuerst, weg. Und als sie außer Hörweite ist, Zum Weinkeller geht's da lang. Los. Oh ja, bei Weichauer. Das ist ging gut. Dieser Ort ist schick. Jupp. Natürlich spielen sie dummen europäischen Techno. Spiace. Geht hure ab. Nicht wirklich. Excuse. Da wären wir. Okay, Gut. dann mal los. Gehen wir doch einfach rein. Er ist sicher offen. Wäre doch schön. Geschlossen. Scheiße, die war doch offen. Und jetzt kriegen wir die auf? Nein, es ist elektronisch. Wir müssen einen anderen Weg finden. Oh. Habt ihr gesehen? Okay, Keycard hinten links. Ja. Ich bin dran. Wow. Willst du das echt machen? Vor den Leuten hier? Ist doch nur ein kleiner Diebstahl. Na gut. Lalala. Ah, Echt super. Ich hab's noch gar nicht versucht. Ich hasse. Oh. Ja, schon. Schon ein bisschen auffällig, aber Und er hatte Zweifel. Aber wir heissen. Ich sehe gern Profis bei der Arbeit zu. Okay. Na gut, versuchen wir es nochmal. Die hier brauchen wir noch. Okay. Okay. Die kleinsten Walkie-Talkies Wird schon ever. schief gehen. Wir melden uns. Können wir dem trauen, Sully? Nathan meint ja. Sam? Der hat irgendwie nicht gern. Hände hoch. Hi, Victor. Hallo Nadine. Wer ist das? Schön, dich wiederzusehen. Und dieses Mal habe ich die Trümpfe in der Hand. Ja, dann sollte ich wohl froh sein, dass die Waffe nicht echt ist. In Zivil hätte ich dich fast nicht erkannt. Ja, du weißt ja, wie das ist. Ab und zu muss man sich für den Job auch schon mal aufdonnern. Sehr schick übrigens. Du siehst auch nicht übel aus. Ich fühle mich hier so fehl am Platz. Es tut so gut, jemanden zu treffen, der meine Sprache spricht. Auch wenn du Amerikaner bist. Na, dafür kannst du meinen Eltern die Schuld geben. Ich wollte gerade zur Bar. Kann ich dir was mitbringen? Ja, Scotch. Mit einem Eiswürfelchen. Nicht weglaufen. Wer ist das? Alles mitbekommen? Ja, hab ich. Klingt, als gäbe dir eine Lady einen Drink aus. Na, nicht ganz. Nadine Ross gibt mir einen Drink aus. Nadine Ross? Moment, gehört ihr nicht diese Söldnerarmee? Coastline? Shoreline. Ja, auch gut. Seid ihr nicht mal aneinander geraten? So kann man's auch sagen. Zum Glück scheint sie nicht nachtragend zu sein. Ich wäre dann soweit. Okay. Hör zu, wir sind bereit, Sully. Du krieg keinen Ärger, okay? Ich versuch's. Bereit? Okay. Legen wir los. Okay, Operation Diebstahl hat jetzt richtig begonnen. Hä? Wir einen aus der Küche. Dann lass uns die Küche suchen. Die Details ist schon krass. Essen für eine Kleinstadt. Also die Tische habe ich jetzt schon. Nur eben, das hat echt Tische liegen. Ich bin fasziniert von Tischen. Aber dort hat es eine Tür. Was zum Henker ist das? Das Tor war nicht auf den Bauplänen. Das ist blöd, hä? Abgeschlossen, klar. Okay. Plan B. Such doch mit, Sag doch, es ist zu. Ich such bin doch mir mit dir sicher. Keycard. Und? Es ist zu. Genau. Was ist Plan B? Da irgendwie durch den Lüftungsschacht durch? Da hat's Fass. Na, geht doch. Aufreber. Cool. Da oben sind Lüftungsschächte. Ah ja. Doch dann noch. Nate, schau dir das mal an. Will zuerst noch schauen, ob ich hier. Na bitte. Es werde Licht. Oder auch nicht. Du hast keine. Ja, das geht auch. Hat schon Vorteile, einen Raucher dabei zu haben. Außer wenn man wegrennen muss. Oh Mann, mit Dämpfen hier drin werde ich ganz benebelt. Wie gut, dass Sully fährt. Da jetzt eine Tür. Das geht nicht. Da hat es Fass. Vielleicht ist der Zugang hinter den Fässern. Komm, bring mir Das ist ein Licht. Haufen sehr seltener Jahrgänge. Ja, vielleicht begnügt sich Alcazar mit ein wenig Hier. Wein. Ja. Was sagt mir, dass das Und nicht jetzt wird? rundum. Genau. Okay. Müssen wir uns Sorgen machen, weil Victor Nadine Ross anbaggert? Ich habe schon echt üble Sachen über ihre Leute gehört. Wer Keine ist Angst um Sully. das Er überhaupt? kann sich aus allem herausreden. Zieh wieder. Na geht doch. Was bringt mir jetzt das, dass das hier ist? Ah. Ja. Brauche Licht. Dankeschön. Jawohl. Hier entlang. Da oben war irgendetwas gewesen. Ich habe das Gefühl, wir werden noch in eine Schlägerei rein verwickelt. Hey, sieh mal die Lüftung. Da geht's raus. Wo? Ah, okay. Ja, da finden wir was zum Draufklettern. Sicher nochmal irgend so ein Fass da. Genau. Ja, okay. Du musst mir nicht helfen oder so. Ich halte das Feuerzeug. Das Feuerzeug. Danke vielmals für das Feuerzeug. Ich meine, also, schlussendlich, ja, ohne das, wir würden nichts sehen. Das ist wahr. Okay, dann mal rauf. Okay, hier. Ah, enger als es aussah, was? Und staubiger. Dann mal ein bisschen überall sneaky rausschauen. Cosa portiamo a quell'odioso miliardario tedesco? Glatzkopf hat auch noch meine Quello con il Größe. parrucchino in quella roba sul naso. Da gibt's hier wirklich mehr als Portali alla sciacquatura dei piatti. Okay. Dann falls jetzt die irgendwie leise ausschalten, nehme ich an, und Sai che a questa gente non piace aspettare. Questa gente. dann muss sicher einer. Questa Also gente beide da sind, dann potrebbe beide. farci ammazzare. Oh nein, sie Una gehen. bottiglia da Schnell, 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 schnell. Kommen sie? Kann ich da noch rein? Ah. Aber hier raus, oder rein, oder durch. Mist. Ja, das habe ich ja vorhin gesehen. Okay. Gemein. Und hepp. Ich sehe nichts. Okay. Psst. Selber psst. Ja, gang. Ucciderei quel portiere di merda! Ehi, Hallo. un po' di continuo, ok? Okay. Dove diavoli si procurano tutta questa roba? Sono pezzi rubati ai ricettatori. Sì. Frischluft, wir kommen. Oh, endlich. Oh, tut es gut. Okay. Und jetzt? Noch schnell die Aussicht genießen. Schön. Oh, die Lichter sind angegangen. Ja, ich komme. Hey, guck mal da. Siehst du das Gebäude mit dem Funkturm? Den Ja. Mobilfunkmast? Was? Egal. Das ist der Maschinenraum. Ja, du hast recht. Mal sehen, wie wir durchs Tor kommen. Natürlich haben wir mehr Möglichkeiten. Nein, es wird das da einfach sein. Sam, da oben. Ich helfe dir hoch. Alles klar. Ja. Okay. Gut, dass du in Form bist. Dankeschön. Okay. Sully, kommen aus dem Weinkeller und sind auf dem Weg zum Maschinenraum. Wie sieht's aus? Sully, bist du da? Oh, das ist nicht gut, oder? Ist bestimmt kein Empfang. Hoffentlich geht's ihm gut. Bingo. Da ist die Küche. Und Aber- natürlich verschlossen. Sam, Da. hier. Vielleicht kommen wir damit an ein Fenster und dann runter zur Küche. Gute Idee. Ich helfe dir hoch und du. Okay. Hast du's? Das ist ein bisschen laut. Vorsicht, Vorsicht! Ja. Oh. No. Oh, gäbig. Buonasera. Ma che sta facendo? Nicht so hart mit den Zivilisten, Sam. Was? Er wird mit Brummschädel in Unterwäsche aufwachen. Ist uns auch schon passiert, stimmt's? Stimmt. Ja, weg mit ihm. Leg schon los. Okay. Okay, das heisst, meine Aufgabe ist jetzt, zum Okay, ab Funkturm in den zu gehen. Maschinenraum. Also, genau. Im Maschinenraum. Der ist dort oben. Das ist gar nicht so Alles klar, weit Sam? weg. Ja, nur meine Hose ist ein bisschen zu eng. Das ist doch heutzutage angesagt. Ehrlich? Andere Länder, andere Sitten. Ja, weil wir in Italien sind. Kapiert. Okay, jetzt zurück in den Bauwerk. Sam, bist du da? Sam? Okay. Sully? Wir haben auch hier Toll. zu allen den Empfang verloren. Okay, das ist wie Fahrradfahren. Ja. 100 Meter über dem Boden. Wow, ja, oh Gott. Ich sehe keine Höhenangst, aber gleich unangenehm. Sehr unangenehm. Jetzt ist natürlich die Frage, hat es hier Leute drin? Kann ich da einfach so rein kommen, ohne dass irgendjemand etwas sagt? Hallo! Okay. Eine Büste. Oder so ähnlich. Ich glaube, eine Büste ist noch ein bisschen weit, also noch ein bisschen mehr. Im Fall hier rüber, oder? Wäre lustig gewesen, wenn die Tür einfach offen wäre und man hätte echt da durch können. Ich muss aber auf die andere Seite. Jetzt bin ich hier an einem wunderschönen Plätzchen. Aber kein Zugriff zur anderen Seite. Okay, hier drauf und dann da über den Kumpen. Nehme ich mal an. Leute, falls ihr mich hört, ich bin beim Maschinenraum. Müsste bald da sein. Müsste. Oh, okay. Es ist Gott. Ist dann von hier? Das geht ein bisschen hoch. Das ist auch gerade ein bisschen zu hoch. Aber jetzt. Jawohl. Schnell ein paar Zirkus. Gott. Come on. Er stürzt eigentlich ab und die anderen sind dort drin und irgendwie auf das Mal kommt ich einfach nicht mehr raus. Und niemand. Wow. Gott! Hab dich. Ah, oh Mist! Oh. Unglaublich, dass ihr damit durchgekommen seid. Well, das ist kein Riesenunterschied zu dem, was uns vorhin passiert ist. Und was war mit dem Pferd? Naja, zum Glück hatten wir genug Möhren an Bord. Was? Okay. Kennst du hier jemanden? Nein. Dachte ich, aber nein. Hey, wann lerne ich endlich deinen Partner kennen? Drake? Ja, er ist mein Ex-Partner. Nein, ich bin schon eine ganze Weile solo unterwegs. Drake ist raus. Oh, wie? Tot raus? Oh nein, Eher im Ruhestand. Ja, das Letzte, was ich gehört habe, er hat geheiratet. Na, dann wäre er tot auch nicht schlechter dran. Victor Sullivan. Verdammt, wie geht's dir? Rafe. Was ist das für ein Spaß? Wie lange ist das Ah, her? der Rave. 10 Oh. Jahre? 12? 15. Unglaublich. Nach so vielen Jahren stehen wir hier und zanken uns noch immer um den Schrott von Toten. Ist das so? Führst du nicht das Geschäft deiner Eltern? Mein Geschäft inzwischen. So verdiene ich meine Brötchen. Naja, das sind aber eine Menge Brötchen. Du könntest dir wahrscheinlich sämtliche Auktionsstücke heute Abend leisten. Ja, sicher. Aber was würde mir das bringen? Mich interessieren inzwischen nur die guten Sachen, die sich lohnen. Irgendein Tipp, was ich mir heute gönnen sollte? Ja, als ob ich gegen ihn bieten würde. Aber nur so unter uns. Ich habe bemerkt, dass die Reihenfolge geändert wurde. Ich glaube, jemand versucht, die Auktion zu manipulieren. Hm. Tja, du weißt doch, wo wir hier sind. Diese Leute sind nicht durch Fairness reich geworden. Weshalb man an so einem Ort immer jemanden an seiner Seite haben sollte. Ah, okay. Tja, ich sag's ja nur ungern. Aber du arbeitest für einen Amerikaner. Mit. Wir beide sind Partner. Verstehe. Na, das nenne ich mal ein Power-Duo. In wenigen Minuten beginnt die Versteigerung unseres nächsten Stückes. Ein Oh. intarsiertes Oh, oh. Holzkruzifix aus dem Trott-Nachlass. Ja. Ich will mal nicht länger stören. Euch noch einen schönen Abend. Moment noch, Sully. Wie hast du davon erfahren? Wovon? Was genau meinst du denn, Rafe? Nadine, ich glaube, dein Partner hier hatte zu viele Bloody Marys. Lass den Scheiß, alter Mann! Ich weiß nicht, wie du hier reingekommen bist. Aber wenn du vorhast, auf Averys Kreuz zu bieten, kann ich dir sagen, wie du hier wieder rauskommst. In einem scheiß Leichensack. Oh. Gott. Na. Du verstehst mich schon. Ja, der Typ. Gar nicht gern. Schon von Anfang War an. schön, euch wiederzusehen. Nate? Nate? Verdammt, Junge, wo zum Teufel steckst du? Hä? Jetzt irgendwie ausgesehen, als würde es schon wieder morgen werden. Okay. Maschinenraum. Hä? Ich schaff das. Ewig zum Aufklettern gewesen, wahrscheinlich. Oh Gott, okay. Jetzt, ja. Okay. Ah, did it. Mann, warum nehme Und ich der den wie? Maschinenraum? Oh Gott, das. Oh. Das sieht nicht aus, als es würde haben. Nur eine ist dran. Oh Gott, okay. Nope. Andere Seite. Oder? Ja. Oh, mit solchen Rohren haben wir gar nicht gute Erfahrungen gemacht. Es ist so cool, jedes Mal, wenn er wie wenn er selber hermacht, kann man einfach in die Richtung drücken. Mit dem Joystick und er geht dann von der Leiter her. Und wenn es eben zu wenig hoch ist, dann streckt er den Arm aus, das heisst, man muss gumpen. Okay. Ja, das sieht doch nach Maschinenraum aus. Ah, da kann man durch. Dort unten ist jemand. Sì. Non ci pagano abbastanza. Dort auch. Se dobbiamo fare anche gli elettrici. Adesso puoi dire di no. Ecco fatto. Oh, speriamo di non dover cambiare altri fusibili del cazzo stasera. Direi che per stasera. Ich verstehe kein Wort, aber Ma che diavolo? Pronto? ich glaube, die Geduld hier hat sich bewährt. Ich weiß zwar nicht, was sonst passiert wäre. Ob es irgendeinen Einfluss hatte. Besser haben wir es nicht ausprobiert, würde ich mal sagen. Okay, das Problem ist ja jetzt, der Dude hat jetzt gerade gesplossen. Das heisst, wir müssen jetzt wahrscheinlich... Hallo, ich mach da gerne durch. Danke. Ist jetzt wahrscheinlich der Dude, dem seinen Schlüssel irgendwie holen? Oder so. I don't know. Finden wir raus. Oh, das gibt aber einen Knall, wenn ich hier einfach am Boden tätsche, oder? Ich versuche mal dort rüber zu kommen und mich dann einfach. Genau. Ich habe darum das Gefühl, wenn ich auf das Gitterwerk gehe, hat es recht getatscht. Ob das wirklich so ist, weiß ich nicht. Das werden wir auch nie herausfinden. Na bitte. Wo zum Henker sind diese Schutzschalter? Wahrscheinlich im Spind. Nope. Nicht so laut. Ah, großartig. Ich habe sie eigentlich Sam, gesehen. Sully, seid ihr da? Gottverdammt, Junge, wo zum Henker warst du? Bin am Ziel. War ein paar Mal echt brenzlig, aber. Na, wenn du den Strom abschalten willst, ist jetzt die Zeit. Okay, dauert aber noch einen Moment, bis ich an den Kasten rankomme. Uns bleibt kein Moment. Rafe spaziert hier gleich mit unserem Kreuz raus. Warte, was? Rafe? Rafe ist hier? Ja, Rafe ist hier. Und im Moment ist er der Höchstbietende. Dann überbiete ihn. Womit? So viel Geld habe ich nicht. Sully, wir stehlen es, weißt du noch? Und wenn er den Bluff durchschaut? Wird er nicht. Wir sind bei 90.000. Höre ich ein weiteres Gebot? Leute, wenn wir das Kreuz nicht kriegen, bin ich so gut wie tot. Und wenn ich den Zuschlag kriege, sind wir alle tot. Sully, du musst mir mehr Zeit verschaffen. Vertrau mir. Zum ersten, zum zweiten. Was soll's? Bene, 100.000 Euro sind geboten. Grazie. Höre ich weitere Gebote? Das Gebot liegt bei 110.000 Euro. Ja, wer A sagt, muss auch B sagen. Mit diesem Gebot. Keine Sorge. Du bist im Nu da raus. Na, das hoffe ich. Okay, muss das Schloss aufbrechen. Das Gebot liegt jetzt bei 130.000. Oh Gott. Wir sind jetzt bei 140. Da hat sich sicher etwas. Gut, Signore, bringt uns auf 150.000. 150.000. Muss doch was. Der arme Sully. Und Das aktuelle Gebot liegt bei 160.000 ja, Such. Moment. Euro. Ja. Signore bietet 170.000. Come on, do it. Wir nun bei 180. 180. Das Gebot liegt jetzt bei 190.000 Euro. Mach. Okay, Jungs, bin am Schalter. Bereit? So bereit wie noch nie. Victor? Sekunde noch. Der Gentleman bietet 200.000 Euro. 500.000. Machen wir Nägel mit Köpfen. Grazie. Das Gebot liegt bei 500.000 Euro. Okay. Möchte der Gentleman erneut bieten? Gib ihm. Hast mir kurz Angst gemacht, Victor. Dachte schon, ich muss dich kalt machen. Boy. Okay, versauen wir also dem Arschloch den Abend. Sonst noch jemand? Und zum ersten, Mach. zum zweiten und verkauft für 500.000 Euro. Meine Damen und Herren, bitte bleiben Sie ruhig. Der Notstrom wird sich gleich einschalten. Es ist weg! Sbarrate tutte le uscite, nessuno deve lasciare la vita. Weg da! Aus dem Weg! Haltet ihn! Hey, haltet Okay, den Kerl nice, auf! nice, nice. Was tun Sie denn? Sie lassen ihn entkommen! Sprechen Sie! Sparisci.